Then he kissed me for the crystals. Das ist eigentlich ein ganz leichtes Lied, schön zu spielen. Ich spiele es in D-Dur. In Wirklichkeit ist es in E-Dur. Da kann man einen Kapodast in den zweiten Bund setzen. Es ist ein sehr schönes Riff, der dabei ist. Es ist ganz einfach. Das schauen wir uns als erstes an. Das Prägnante an diesem Griff ist der D-Sus-4-Akkord. Das geht eigentlich ganz einfach. Man greift den normalen D-Dur und tut dann zusätzlich den kleinen Finger im dritten Bund auf die hohe E-Seite. Der normale D-Dur, D-Sus-4. Und den spielen wir einmal rein. Am leichtesten geht es mit folgendem Anschlag. Abschlag. Zweimal Aufschlag. D-Sus-4 greifen. Abschlag. Wieder Aufschlag mit D-Dur. Den Anschlag könnte man durchspielen. Man kann das Lied aber auch ganz normal mit einem Anschlag begleiten. So ein Allround-Schlag wie den Countyschlag. Das Saiten mit Abschlag. Abschlag. Nochmal Abschlag, Aufschlag, Abschlag. Man kann auch während des Liedes wechseln, mal einen Anschlag auslassen. Wichtig ist, dass man im Takt bleibt. Das Lied mit einfachem Anschlag üben. Dann kann man variieren. Ich spiele es jetzt einmal ganz einfach vor. Immer wichtig, wenn nach den Strophen, das mit dem D-Sus-4 kommt. Oder auch mit Abschlägen. Viel Spaß beim Experimentieren. Was aufschlag ich. Der Mann war mit D-Sus-4. Der Mann war zwei Mal einsatzel, in der Aussage, so ich sagte, ich soll mir Take-A-Jance. Angell er가ue D-Sus-4. Angell er war eine Halle-Nein. Die Mann war drei Mal einsatzel, im Lars-5. Solange war's die Ringtheir mit mir. Each time I saw him I couldn't wait to see him again I wanted to let him know that he was more than a friend I didn't know just what to do So I whispered I love him He said that he loved me too and then he kissed me He kissed me in a way that I've ever been kissed before He kissed me in a way that I want to be kissed forevermore I know that he was my gift in all love I had One day she took me home to meet his mom and his dad And he asked me to be his bride I'd always be right by his side I felt so happy I'd always cry And then he kissed me in a way that I've ever been kissed before I almost cried and then he kissed me And then he kissed me And then he kissed me Viel Spaß beim Üben We'll be right back up We'll be right back We'll be right back We'll be right back Vielen Dank.